أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Die Expedition, über die ich heute sprechen werde, wird als Sariya Munzir bin Amr oder als Sariya Bir Mamuna bezeichnet. Dieses tragische Ereignis fand im 4. Jahr nach der Hijra statt. Einige sind der Auffassung, dass sich dieses Ereignis vor Raji ereignete, andere jedoch sind der Meinung, dass es sich nach dem Ereignis von Raji stattfand. Wie beim Sariya von Raji war auch hier ein Vertragsbruch des Feindes die Ursache, was dieses Ereignis zu einem grausamen Beispiel für Brutalität macht. Diese Expedition wird Sariya Bir Mamuna genannt. Bir Mamuna bezieht sich auf einen Brunnen im Gebiet der Banu Sulaim und ist der Name eines Ortes auf der Route von Mekka nach Medina. Aus diesem Grund wird dieses Ereignis unter dem Namen Sariya Bir Mamuna geführt. Der Anführer dieser Expedition war Hazrat Munzir bin Amr radhiyallahu anhu. Daher wird diese Expedition auch Sariya Munzir bin Amr genannt. Sie ist ebenfalls unter dem Namen Sariyatul Qura bekannt. Alle Sahaba, die zur Sariya Bir Mauna aufbrachen, waren junge Männer. Da sie den Koran rezitierten, waren sie als Qura, also Rezitatoren des Korans, unter den Menschen bekannt. Hazrat Mirza Bashir Ahmad radhiyallahu anhu schreibt über den Hintergrund dieser Expedition. Die Stämme Sulaim und Radfan bewohnten die zentrale Region Arabiens im Gebiet Sate Murtafa Najd und hatten sich mit den Quraysh von Mekka gegen die Muslime verbündet. Langsam, aber sicher wuchs die Bedrohung durch diese feindseligen Stämme. Und das gesamte Sata Murtafa Najd wurde zunehmend mit dem Gift der Feindschaft gegen den Islam vergiftet. In jenen Tagen, über die wir hier sprechen, trat ein Mann namens Abul Bara Amri, ein Stammesführer der Banu Amir in Zentralarabien, vor dem heiligen Propheten Muhammad sallam, um ihn zu treffen. Der heilige Prophet sallam, übermittelte ihm sehr sanft und freundlich die Botschaft des Islam. Abu Bara hörte diese Ansprache scheinbar mit Interesse und Aufmerksamkeit zu, nahm jedoch den Islam nicht an. Stattdessen äußerte er eine Bitte an den heiligen Propheten. Er sagte, senden Sie einige Ihrer Gefährten mit mir nach Najd, damit sie dort den Bewohnern von Najd die Botschaft des Islam verkünden können. Abu Bara sagte, ich bin sehr zuversichtlich, dass die Bewohner von Najd ihre Botschaft nicht ablehnen werden. Der heilige Prophet entgegnete, ich traue den Bewohnern von Najd nicht. Abu Bara versicherte, machen Sie sich keine Sorgen, ich garantiere die Sicherheit der von Ihnen gesandten Personen. Da Abu Bara das Oberhaupt eines Stammes und ein einflussreicher Mann war, vertraute der heilige Prophet auf sein Wort und entsandte eine Gruppe von Gefährten nach Najd. Das ist die überlieferte Erzählung der Geschichte. In einer Überlieferung von Bukhari wird berichtet, dass einige Leute aus den Stämmen Rail und Dakwan, Zweige des berühmten Stammes der Banu Sulaim, zum heiligen Propheten kamen und vorgaben, den Islam annehmen zu wollen.
Sie baten darum, dass einige Männer mit ihnen gesandt würden, um ihnen im Kampf gegen ihre Feinde zu helfen. और इस्लाम का इजहार करके दरख्वास्त की कि हमारी कौम में से जो लोग Es blieb aber hier unklar, ob diese Unterstützung missionarischer oder militärischer Natur sein sollte. चंद आदमी रवाना किए जाएंगे। Trotz dessen, daraufhin entsandte der heilige Prophet diese Gruppe von Gefährten. Leider sind die Berichte über die Details von Bere Mauna selbst in den Überlieferungen von Bukhari zum Teil widersprüchlich, sodass sich alle relevanten Fakten eindeutig identifiziert werden können. Fest steht jedoch, dass die Leute der Stämme Rail und Zakwan den heiligen Propheten sallam, um die Entsendung einiger Gefährten baten, die sie begleiten sollten. इस कदर यकीनी तौर पर मालूम होता है कि इस मौके पर कबाइल रेल और जकवान वगैरह के लोग भी Eine Möglichkeit, diese beiden Erzählungen miteinander in Einklang zu bringen, ist, dass vielleicht auch Abu Bara Amri, der Stammesführer der Banu Amir, zusammen mit den Leuten von Rail und Zakwan zum heiligen Propheten sallam kam und dass er in ihrem Namen mit dem Propheten sallam sprach. रईस कबीला आमिर भी आया हो और उसने उनकी तरफ से अहमद रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की साथ बात की हो। चुनांचे तारीखी रवायात के मुताबिक So sagte der heilige Prophet der Überlieferung zufolge: Ich traue den Leuten von Najd nicht, woraufhin er antwortete: Machen Sie sich keine Sorgen, ich versichere Ihnen, dass Ihren Gefährten keinen Schaden zugefügt wird. Dies deutet darauf hin, dass die Leute von Rail und Dakhwan ebenfalls mit Abu al-Bara gekommen waren und der heilige Prophet eben aufgrund von ihnen besorgt war. Wallahu alam, Allah weiß es am besten. Jedenfalls schickte der heilige Prophet im 4. Jahr nach der Hijra eine Gruppe von Gefährten unter der Führung von Munzir bin Amr Ansari aus. हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने Diese Leute waren größtenteils aus den Ansar, मुंज़िर बिन अमर अंसारी की इमारत में insgesamt 70 an der Zahl, und fast alle von ihnen waren Gadis, also Koranrezitatoren, und उमूमन अंसार में से थे। diesbezüglich schreibt ein Autor: तकरीबन सारे के सारे कारी और Jeden Moment und jeden Zeitpunkt des Gesandten Allahs wurde von dem Wunsch begleitet, dass die Religion Allahs auf der ganzen Welt obsiegt. Dass alle Menschen unter den wohlwollenden Schatten des Islams kommen und die Anbetung des einen Gottes annehmen, सारी दुनिया में गालिब हो जाए damit sie im Diesseits und Jenseits erfolgreich werden. में आ जाए और एक अल्लाह की Aus diesem Grund gab er dem Aufruf und Verkündigung der Religion allerhöchste Wichtigkeit. Und dafür schreckte er auch nicht zurück, alle Mittel einzusetzen und die größtmöglichen Opfer zu erbringen. Das ist der Grund, warum er trotz der bestehenden Gefahr durch die schuftigen, nomadischen Bewohner der Najd auf Allah vertraute und auf Zusicherung von Abu Bara eine große Truppe der Gefährten zu ihnen schickte. Für einen so großen Schritt hat er ausschließlich zur Erfüllung der Pflicht der Religionsverkündung und Voranbringung der heiligen Aufgabe der Verbreitung des Islam unternommen. आपने महज दावत व तबलीग का फ़र्ज़ पूरा करने और इस्लाम की नशर व इशाअत का Jedenfalls ist der Anführer der Truppe, Hazrat Munzir bin Amr, zusammen mit einem Wegweiser aus dem Stamm Banu Sulaim namens Mutlib Salmi aufgebrochen. Als sie Bere Mauna erreichten, schlugen sie dort ihre Zelte auf und ließen sich unter der Aufsicht von Hazrat Amr bin Umayya Zamri ihre Reittiere zum Weiden frei. तो खैमे लगा लिए Mit ihm war auch Haris bin Simma. की निगरानी में Ibn Hisham hat statt Haris den Namen von Munzir bin Muhammad auch geschrieben. उनके हमरा हारिस बिन सिमा भी Hinsichtlich dieser Sriya, dieser Expedition, gibt es auch die Erzählung über einen Brief des heiligen Propheten sallam, den er an Amir bin Tufail verfasste. हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम Die Details dazu sind wie folgt. होता है जो आपने आमिर बिन तुफैल Der Gesandte Allah sallam hatte der Truppe der Gefährten auch einen Brief mitgegeben, der an Amir bin Tufail gerichtet war. सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा कराम की जमात को आमिर बिन तुफैल के नाम एक मकतूब ग्रामी Er war der Neffe von Abu Bara, Amin bin Malik, und ein hochmütiger und stolzer Führer von den Anführern der Banu Amir. Sein Zustand से एक मुतकब्बर और मगरूर सरदार war der, dass er im Herzen die Wahrheit und Wahrhaftigkeit der Botschaft des Propheten sallam anerkannte. Außerdem hatte er die Realität erkannt und bestens verstanden, dass sehr bald dem Propheten sallam der Sieg und die Vormachtstellung über ganz Arabien zuteil werden würde. Aber gleichzeitig fing er auch an, von seiner eigenen Herrschaft zu träumen. In seinem Kopf kam der satanische Gedanke auf, warum er nicht einfach schon im Voraus zum Propheten sallam gehe und mit ihm irgendetwas aushandele. इसके जहन में शैतानी सोच अंगड़ाइयाँ ले
So erschien er vor ihm und sagte: Ich biete Ihnen die Wahl an. Entweder werden Sie über die Beduinen und ich über die städtischen Bewohner regieren, oder ich werde nach Ihnen zu Ihrem Nachfolger werden. Oder aber werde ich mit meiner Streitmacht bestehend aus 1000 braunen und falben Pferden und 1000 Kamelen aus den Radfahren gegen Sie im Kampf ziehen. 3 Optionen hatte er vorgestellt. Der Prophet sallam hatte diese ignorante Forderung allesamt abgelehnt. Er willigte keiner Bedingung ein. So kehrte Amir bin Tufail ohne Erfolg zurück. Anlässlich der Sariya Bere Mauna sah der Prophet sallam es als angemessen, ihn zur Religion des Islam einzuladen. So gab er einen an ihn adressierten speziellen Brief den Gefährten mit. Der Anführer der Truppe, Hazrat Munzir bin Amr, schickte Hazrat Haram bin Milhan mit dem Brief des heiligen Propheten zusammen zu dem Führer der Banu Amr, Amir bin Tufail. Über die Einzelheiten der Briefübergabe von Hazrat Haram bin Milhan ist Folgendes bekannt. Hazrat Haram bin Milhan war mit 2 weiteren Gefährten unterwegs. Einer von ihnen hatte nur ein Bein. Sein Name war Gab bin Zaid. Wohingegen vom zweiten Gefährten die meisten den Namen nicht wissen. In der Erläuterung von Bukhari, Fath al-Bari im Abschnitt über die Schlacht von Raji, heißt über den Namen des zweiten Gefährten als Munzir bin Muhammad. So machten sich alle 3 auf ihren Weg. Al-Hanam hatte seine Gefährten zuvor angewiesen, in seiner Nähe zu bleiben. Er würde alleine zu den Feinden gehen, falls sie ihm Frieden anböten, so sei es in Ordnung. Und falls sie ihn töten würden, sollten seine Begleiter zu ihren Leuten zurückkehren. Er näherte sich mutig den Feinden Allahs, angeführt von Amir bin Tufail, der mit einigen Mitgliedern des Stammes Banu Amir saß. Haram sprach sie höflich an. Er sagt: Bewahrt Frieden, während ich euch einen Brief des Propheten Allahs Muhammad übergebe. Sie bejahten. Wir gewähren ihnen Frieden. Haram begann, den Brief des Propheten zusammen vor ihn zu verlesen, wie es in der Überlieferung von Musa bin Uqba überliefert ist. Im Buch Tarikh al-Tabri steht geschrieben, dass Haram einen Vortrag hielt. Er sagte: O Bewohner von Bere Mauna, ich komme zu euch als Botschafter des Propheten Allahs Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ich bezeuge, dass niemand anbetungswürdig ist außer Allah und dass der Prophet sallallahu sein Diener und sein Gesandter ist. Glaubt an Allah und an seinen Gesandten sallallahu. Während Haram noch dabei war, den Brief vorzutragen, brachen einige der Anwesenden plötzlich in ihren unterdrückten Groll aus und befahlen einem Mann, machten ihm ein Zeichen. Er ging zu Haram hinüber und griff ihn mit einem Speer an, was ihn verletzte. In einer Überlieferung wird berichtet, dass als Haram mit dem Brief zu Amir bin Tufail ging, dieser Törichter den Brief nicht einmal gelesen hatte und Haram sofort angriff und tötete. Als Haram nicht zurückkehrte, machten sich die Muslime auf die Suche nach ihm und bemerkten schließlich eine feindliche Truppe, die sich zum Angriff bereit machte. Sie umzingelten die Muslime. Die Feinde waren in der Anzahl überlegen und es kam zu einem Kampf, in dem die Gefährten des Propheten sallam getötet wurden. Über den Märtyrertod von Hazrat Amir bin Fuhaira in dieser Schlacht heißt es, dass er ein von Hazrat Abu Bakr befreiter Sklave war. Ihm wurde auch die Ehre zuteil, dass er in der Auswanderung von Mekka nach Medina mit dem Propheten sallam und Hazrat Abu Bakr dabei war. Er starb in der Schlacht von Bere Mauna. Als sie dort getötet wurden und Hazrat Amr bin Umayya Zamri gefangen genommen wurde, fragte Amir bin Tufail, wer er sei, und zeigte mit dem Finger auf einen der Getöteten.
Amr bin Umayya antwortete ihm, dass es Amir bin Fuhaira ist. Daraufhin sagte Amir bin Tufail, ich habe gesehen, dass Amir bin Fuhaira nach seinem Tod in den Himmel gehoben wurde. Er war zu diesem Zeitpunkt noch kein Muslim und hatte da diese Erfahrung gesehen. Ich sehe das sogar immer noch, dass der Himmel zwischen ihm und der Erde liegt und dann wird er auf den Boden geholt. Der Prophet sallam erfuhr über den Tod von ihm und übermittelte diese Nachricht an die Gefährten und sagte, eure Gefährten wurden getötet. Sie haben Gott darum gebeten, O unser Herr, erzähle unseren Brüdern über uns, dass sie zufrieden mit dir sind und du zufrieden mit uns bist. So erzählte Allah es ihnen, wie es gemäß der Überlieferung von Bukhari steht. Es gibt einen Disput darüber, wer Amir bin Fuhaira getötet hat. In einigen Überlieferungen heißt es, dass es Amir bin Tufail war, der ihn getötet hatte, wohingegen es in anderen Überlieferungen heißt, dass es Jabbar bin Salma war, der ihn tötete. Muslim schreibt über das Märtyrum von Hazrat Amir bin Fuhaira: Der Islam hat nicht durch die Gewalt des Schwertes triumphiert, sondern durch die erhabene Lehre, die die Herzen berührte und eine bemerkenswerte moralische Wandlung hervorrief. Ein Gefährte berichtet von seiner eigenen Bekehrung zum Islam. Der einzige Grund, warum ich Muslim wurde, war ein Ereignis, das sich in einem Dorf zutrug, das Verrat begangen hatte. Dabei wurden 70 muslimische Koranrezitatoren getötet. Während des Angriffs flohen einige Muslime auf einen hohen Hügel, während andere sich den Feinden entgegenstellten. Da die Angreifer in überwältigender Überzahl waren und die Muslime sehr wenige, unbewaffnet und schutzlos waren, wurden sie nach und nach getötet. Am Ende blieb nur noch ein Gefährte übrig, der an der Hijra mit dem heiligen Prinzessin teilgenommen hatte. Und ein befreiter Sklave von Abu Bakr war. Sein Name war Amir bin Fuhaira. Er wurde von mehreren Feinden überwältigt. Und einer durchbohrte mit vollem Wucht einen Speer durch seine Brust. Kaum war der Speer in seine Brust eingedrungen, rief Amir bin Fuhaira und willkürlich: Fustu wa Rabbil Kaaba, beim Herrn der Kaaba, ich bin erfolgreich. Der Berichtende, der zu diesem Zeitpunkt noch kein Muslim war, erzählt: Als ich diesen Satz hörte, war ich äußerst erstaunt. Ich sagte mir, er befand sich fernab dieser Person von seiner Familie, seinen Verwandten und in einer extremen Notsituation. Und ein Speer durchbohrte seine Brust und seine letzten Worte waren: Beim Herrn der Kaaba, ich bin erfolgreich. Ist dieser Mensch etwa verrückt? Er sagte, ich habe einige andere gefragt, warum hat er das sowas gesagt? Ich war neugierig. Sie erklärten, du verstehst es nicht, die Muslime sind tatsächlich verrückt. Wenn sie für die Sache Gottes sterben, glauben sie fest daran, dass Gott mit ihnen zufrieden ist und sie dadurch den wahren Erfolg erlangt haben. Der Berichtende berichtet, dieses Ereignis beeindruckte mich so sehr. Die Überzeugung und Hingabe, die ich bei diesem Mann sah, beeindruckte mich so sehr, dass ich beschloss, das Zentrum dieser Gemeinschaft aufzusuchen und mehr über ihre Religion zu erfahren. Ich reiste nach Medina und nachdem ich die Lehren des Islam kennengelernt hatte, entschied ich mich, Muslim zu werden. So kam ich nach Medina und wurde Muslim. Die Gefährten berichten, die Begebenheit, als ein Mann ein Speer in die Brust gestoßen wurde, er war weit weg von seiner Heimat, kein Verwandter oder Angehöriger war bei ihm, und dennoch sprach er die Worte: Fustu wa Rabbil Kaaba, beim Herrn der Kaaba, ich bin erfolgreich. Dies hat eine so tiefe Wirkung bei ihm hinterlassen, dass, wenn er immer diese Begebenheit erzählte und zu den Worten kam, Fustu wa Rabbil Kaaba kam, so begann sein Körper vor Ehrfurcht zu zittern und Tränen flossen aus seinen Augen. Er sagte, der Islam verbreitete sich wegen seiner Tugenden und nicht durch Gewalt.
Bei dem Märtyrertod von Amir bin Fuhaira sind die Worte, die aus seinem Mund kamen, sowohl Fustu Rabbil Kaaba, also beim Herrn der Kaaba, ich bin erfolgreich, als auch Fustu Wallahi, beim Herrn, ich bin erfolgreich, vorzufinden. Beide Überlieferungen existieren und diese Worte sind auch von anderen Sahabas gesagt worden. Hazrat Muslim radhiyallahu anhu hat auch darüber geschrieben. Wenn wir die Geschichte studieren, so erfahren wir, dass die Sahaba in die Schlachten so gingen, als ob es ein Trost für sie wäre, in dem Schlacht zu sterben. Und wenn ihnen etwas zuteil kam, Schmerz, dann sahen sie es nicht als Schmerz, sondern als Freude. Es gibt viele solcher Berichte in der Geschichte, dass die Gefährten das Sterben in der Sache Gottes als die höchste Form des Trostes empfanden. Zum Beispiel jene Koran-Rezitatoren, die der heilige Prophet zu einem Stamm in zentralen Arabien entsandt hatte. Einer von ihnen, Haram bin Milhan, ging mit der Botschaft des Islam zum Führer des Stammes Amir bin Tufail, während die übrigen Gefährten zurückblieben. Zunächst einmal empfing Amir bin Tufail und seine Gefährten ihn scheinheilig, aber als er sich unbekümmert hinsetzte und mit der Verkündung der Botschaft begann, gab einem seiner niederträchtigen Gefährten ein Zeichen, der daraufhin Haram bin Milhan von hinten mit dem Speer angriff. Und also Milhan sagte, Allahu Akbar, Fustu wa Rabbil Haba, beim Herrn der Kaaba, ich bin erfolgreich. Dann haben diese Tyrannen angefangen, ihn anzugreifen. Zu diesem Anlass hatte der befreite Sklave von Hazrat Abu Bakr, Hazrat Amir bin Fuhaira, der auch bei der Hijra mit dem heiligen Propheten und Hazrat Abu Bakr dabei war, über ihn heißt es, dass selbst sein Mörder, der später zum Muslim wurde, er sagt, das war der Grund, wieso ich Muslim wurde. Als ich Amir bin Fuhaira tötete, kamen von ihm unwillkürlich die Worte Fustu Wallah. Bei Gott, ich habe mein Ziel erreicht. Diese Begebenheiten zeigen, dass für die Sahaba der Tod ein Anlass der Freude war, statt der Trauer. Hazrat Amir bin Fuhaira, die Person, die ihn tötete, Jabbar bin Salma, der auch später zum Muslim wurde, sagt, was mich zum Islam führte, war, dass ich am Tag von Badr Mauna Amir bin Fuhaira auf beiden Schultern eine Speer setzte und ich sah, wie mein Speer seine Brust durchbohrte. Danach habe ich ihn sagen hören, Fustu Wallah, ich schwöre bei Allah, ich bin erfolgreich. Diese Worte gingen durch meine Ohren in mein Herz. Ich begann zu überlegen, was bedeuten diese Worte wohl? Welchen Erfolg hat er denn erlangt, während er starb? Ich habe ihn doch getötet. Ich war in dieser Verzweiflung, als ich einen Muslim traf, Sahak bin Sufyan. Ich ging zu ihm und erzählte ihm über die Begebenheit und fragte ihn, was die Bedeutung dieser Worte seien. Er antwortete, mit diesem Erfolg bedeutet das Paradies zu erlangen. Ich hörte dies und sagte, wahrlich, bei Gott, er ist wirklich erfolgreich geworden. Und er bat mich dazu, den Islam anzunehmen und ich nahm den Islam sofort an. Über diese Expedition von Badr Mauna, als diese Leute den Ort erreichten, der aufgrund des Brunnens Badr Mauna hieß, war einer von ihnen Haram bin Milhan, der Onkel von Anas bin Malik war. Der heilige Prophet ging mit der Verkündung oder der Botschaft des heiligen Propheten hin zu Amir bin Tufail. Und alle weiteren Gefährten sind hinter ihm geblieben. Als Haram bin Milhan, als der Verkünder und Botschafter des heiligen Propheten Amir bin Tufail und seine Gefährten vor ihnen stand, haben sie am Anfang erstmal angefangen, vor ihm geheuchelt und ihm zuzuhören. Doch als er sich hingesetzt hatte und in Ruhe seine Worte verkündete, also Haram bin Milhan, als er erleichtert war und begann, den Islam zu verkünden, dann haben einige Tyrannen einem unter ihnen ein Zeichen gegeben und diesen schuldlosen Botschafter sofort getötet.
Zu diesem Anlass kam auf die Zunge von Hazrat Arham bin Milan, Allahu Akbar, Fustu Rabbil Kaaba, Allah ist groß. Ich schwöre beim Herrn der Kaaba, ich habe mein Ziel erlangt, ich bin erfolgreich. Amir bin Tufail hat nicht nur darauf beharrt, nur den Botschafter des Heiligen Propheten zu töten, sondern hat sein Stamm Banu Amir dazu aufgerufen und motiviert, auch die restlichen Muslime anzugreifen. Doch sie lehnten es ab und sagten, als Anweisung von Abu al-Bara können wir Muslime nicht angreifen. Daraufhin sagte also Amir zum Stamm Sulaim, Banu Rail und Aqwam und Khusayya, wie es auch in der Überlieferung von Bukhara heißt, die zum heiligen Propheten zusammen als eine Gruppe kam. Er nahm sich zu sich und sie alle haben diese kleine Gruppe und schuldlose Gruppe der Muslime angegriffen. Als die Muslime diese tierhaften Menschen sahen, sagten, wir wissen nicht, wer ihr seid. Wir sind für eine Aufgabe des heiligen Propheten zusammen hier gekommen, nicht um uns mit euch zu bekämpfen. Doch sie hörten ihn nicht so und haben sie alle mit ihren Schwertern getötet. Das ist die Art und Weise der Handlung der Tyrannen. Über die Shuhada der Bere Mauna, der Märtyrer, heißt es, Razi ist damit einverstanden, dass in dieser Expedition Amr bin Umayya und Aba bin Zaid alle anderen Sahaba hier getötet wurden. Al-Qab bin Zaid wurde am Tag von Bermona verletzt und am Tag der Grabschlacht starb er. Und Amr bin Umayya starb in der Zeit von Muawiyah. In dieser Expedition waren alle Sahaba, sind in den Geschichtsbüchern nicht alle enthalten. Etwa 29 Namen sind hier aufgelistet. Wenn es veröffentlicht wird, dann wird es auch dort erwähnt. Ich werde die hier nicht erwähnen, all die Namen. Das ist eine sehr lange Liste. Nichtsdestotrotz, unter den Gefährten, die am Leben blieben oder überlebten, heißt es, 2 Gefährte überlebten. Also Amr bin Muawiyah, Zamri und Hazrat Munzir bin Muhammad überlebten die Schlacht von Bir Mauna. Einige Historiker sagen, dass es nicht Munzir, sondern Haris bin Simma war. Er war aufgrund einer Aufgabe, dass er seinen Kamel füttern musste, außerhalb seiner Gruppe. Und von weitem schaute er darauf. Und was sah er? Dass einige Vögel und Tauben auf der Welt waren. Er konnte diese Zeichen sofort verstehen und wusste, dass es dort zu einem Kampf kam. Er kam zurück und sah das Werk dieser tyrannischen Kuffar vor seinen Augen. Schon von weitem sah er dieses Szenario und beratschlagte sich, was sie nun machen sollten. Einer sagte, wir sollten sofort hier wegrennen und nach Medina reisen und den heiligen Prinz zusammen darüber informieren. Doch der andere sagte dem nicht zu. Er sagte, ich werde hier nicht wegrennen, wo unser Amir Munzir bin Amr getötet wurde. Er sagt, er ging weiter und anfing mit ihnen zu kämpfen und auch starb. Das ist eine Überlieferung aus Sidrab bin Amr bin Muawiyah Zamri. Außer ihm gab es noch eine weitere Person, die überlebte, der nur ein Bein hatte. Dieser Sahabi heißt Qab bin Zaid. In einigen Überlieferungen wird ersichtlich, dass auch die Kuffar ihn angriffen. Er war mit Hazrat Haram bin Milan, der sehr verletzt wurde und die Kuffar dachten, er ist tot und ließen ihn dort. Trotz großer Schmerzen und großer Verletzungen hatte er noch etwas Leben in sich. Er wurde unter den Leichen der Shuhada aufgesehen und überlebte. In der Grabenschlacht wurde ihm aber der Märtyrertod zuteil. Über die Verhaftung hat Amr bin Umayya steht geschrieben. Amr bin Umayya wurde festgenommen und auf Nachfrage der Gegner erzählte Hazrat Amr, ich komme vom Stamm Banu Muzr. Daraufhin griff Amr bin Tufail nach Hazrat Amr und schnitt ihm die Stirnhaare ab. Dann befreite er ihn von seiner Mutter aus, die den Wunsch geäußert hatte, einen Sklaven zu befreien. Wenn die Araber jemanden gefangen nahmen und die Absicht hatten, ihn später freizulassen und ihm gegenüber gütig zu sein, so schnitten sie ihm die Stirnhaare ab.
Hiernach ging Hazrat Amr bin Umayya fort, bis er sich an einem schattigen Ort niedersetzte. Zum selben Zeitpunkt kamen zwei weitere Personen dorthin und setzten sich zu Hazrat Amr. Amr stellte ihnen über sie Fragen. So sagten sie, wir sind aus dem Stamm Banu Amr. Laut einer Überlieferung stellten sie sich von dem Banu Sulaim vor. Mit diesen beiden hatte der heilige Prophet zusammen einen Vertrag, dass er aufgrund dessen ihnen Zuflucht gewährte. Doch Amr bin Umayya wusste nichts von diesem Vertrag. Er wartete, bis die beiden schlafen. Als sie einschliefen, hat Amr die beiden getötet. In ihm ging in dem Moment nur vor, dass er damit die Sahaba von Banu Amr gegen Banu Amr gerächt hat. Als Amr vom heiligen Propheten stand danach und der Prophet darüber informiert wurde, auch dass beide getötet wurden, sagte der heilige Prophet: Du hast zwei solche Männer ermordet, für die wir eine Kompensation zahlen müssen, ein Blutgeld zahlen müssen. So zahlte der Prophet für beide Blutgeld. Weiter sagte der heilige Prophet bezüglich der Morde der Gefährten: Das ist die Tat von Abu Bara. Genau aus diesem Grund wollte ich die Gefährten nicht mit ihm schicken. Und ich hatte berechtigte Befürchtung, dass diese Stämme den Gefährten Leid zufügen. Als Abu Bara davon erfuhr, dass sein Neffe Amr bin Tufail seinen Schutz und Verteidigung gebrochen hatte, war er sehr schockiert. Und darüber, was wegen ihm den Gefährten des heiligen Propheten widerfuhr, war er auch schockiert. So attackierte Abu Baras Sohn Rabia Amr bin Tufail, der sein Cousin väterlicherseits war. Rabia griff mit dem Speer Amr an, was ihm am Oberschenkel traf, wodurch er vom Pferd fiel. Amr schreite: Wenn ich sterben sollte, so wird Abu Bara mich rächen. Und wenn ich überlebe, dann werde ich mich um mein Anliegen selbst kümmern. Nach diesem Angriff überlebte Amr bin Tufail. Ihn traf der Fluch des heiligen Propheten zusammen und erkrankte gerechterweise an der Pest, wodurch er im Zustand des Unglaubens starb. Wie dem auch sei, auch Abu Bara war daran beteiligt. Er hätte zu Beginn kommen sollen und die Leute davon abhalten sollen. Was Abu Bara, also Amr bin Malik, angeht, so findet man über ihn zwei Arten von Aussagen. Einige Gelehrte haben ihn unter den Gefährten aufgenommen, da in einer Überlieferung steht, dass Abu Bara Amr bin Malik mit 25 Leuten aus den Stämmen Banu Bakr und Banu Jafar zum heiligen Propheten kam und dieser Amr bin Malik und Zuhaq bin Sufyan zu Oberhäuptern der Banu Bakr und Banu Jafar ernannte. Diese Überlieferung spricht dafür, dass er später Muslim wurde. Doch einer anderen Überlieferung zufolge ist er nicht Muslim geworden. Es gibt beide Aussagen. Also Mirza Bashir Ahmad Sahib sagt diesbezüglich: Der heilige Prophet und seine Gefährten erfuhren von den Geschehnissen von Raji und Be'r Mauna ungefähr zur gleichen Zeit. Und der Prophet erlitt dadurch einen tiefen Schock. In der Überlieferung wird gesagt, dass dieser Schock ein solcher war, den er nie zuvor und je danach erlebt hatte. Wirklich, der Tod von etwa 80 Gefährten durch einen Hinterhalt von allem solcher Gefährten, die den heiligen Koran auswendig kannten und einer armen und selbstlosen Gesellschaftsschicht angehörten, war auch angesichts der barbarischen Tradition Arabiens kein gewöhnlicher Vorfall. Und für den heiligen Propheten selbst war diese Nachricht wie die Nachricht über den Tod von 80 Söhnen. Sogar mehr als das, denn für einen spirituellen Menschen hat eine spirituelle Beziehung tatsächlich viel mehr Wert als für einen weltlichen Menschen eine weltliche Beziehung. So erlitt der heilige Prophet durch dieses Geschehnisse einen Schock. Doch im Islam wurde für jeden Fall zur Geduld aufgefordert. Der heilige Prophet sagte, als er die Nachricht hörte, Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, dann verstummte er, nachdem er sagte: Dies ist die Folge der Taten von Abu Bara, denn ich wollte sie nicht gehen lassen und befürchte dies von den Leuten von Najd. Durch die Vorfälle von Be'r Mauna und Raji wird der immense Hass und Argwohn der arabischen Stämme deutlich, die sie gegen den Islam und den Anhängern des Islam in ihre Herzen hegten. Sie ließen gegen den Islam nicht mal von den schändlichsten Lügen, Betrügen und Verrat ab.
Und die Muslime fielen trotz ihrer Großartigkeit, Fähigkeiten und hellen Köpfen manchmal wegen ihrer religiösen Gutgläubigkeit zum Opfer ihrer Intrigen. Hüter des Koran, ihre Gebete verrichtende, Tahajjud verrichtende, die in den Ecken der Moscheen sitzen, Gottes Namen gedenkend und dann arme, loyale, der Hungersnot ausgesetzt, in ihre Heimat gelockt haben und als jene als Gast in ihre Heimat ankam, so haben sie jene voller Gnadenlosigkeit vernichtet. Wie sehr auch der heilige Prophet durch diese Begebenheiten getroffen war, war es nicht ausreichend, aber er hat damals keine militärischen Maßnahmen gegen die blutigen Mörder von Raji und Bere Mauna ergriffen. Nach dem Vorfall von Raji und Bere Mauna verrichtete der heilige Prophet einen Monat lang das Qunut. Eine Überlieferung zufolge erfuhr der heilige Prophet in derselben Nacht des Vorfalls von Raji und dem Vorfall von Bere Mauna. Bei beiden Vorfällen wurden die gefährdeten Sahaba durch Täuschung und Verrat getötet. Beim Raji waren es 10, während es in der Sariya Bere Mauna 70 Gefährten waren, von denen nur 2 überlebten. Daher war der heilige Prophet so tief betrübt und traurig über den Vorfall von Bere Mauna, was aus dieser Überlieferung geschlossen werden kann, dass Hazrat Anas erläutert: Ich habe noch nie erlebt, dass der heilige Prophet über etwas so wütend war wie der heilige Prophet wegen den Märtyrern von Bere Mauna. Der heilige Prophet verrichtete den ganzen Monat im Fajr-Gebet das Qunut, indem er die Stämme Rail, Zakwan und Banu Layyan verfluchte. Von Anas bin Malik wird berichtet. Der heilige Prophet die Stämme Rail, Zakwan und Banu Layyan 1 Monat lang verfluchte. Im Sahih Muslim sind die Worte des Gebetes wie folgt aufgezeichnet: O Allah, verfluche Rail, Zakwan und Banu Layyan und Nusayya, welche Art und seine Gesandten ungehorsam waren. Möge Allah den Stamm Rifar vergeben und möge Allah den Stamm des Aslam beschützen. Also Rabbi Shilamet erwähnt über die Nachricht von Raji und Bere Mauna an den heiligen Propheten, dass vom Tage dieser Nachricht bis genau dem 30. Tag der heilige Prophet jeden Tag beim Morgengebet unter großem Schmerz und Weinen die Stämme erwähnte Rail, Zakwan, Usayya und Banu Layyan. Und er betete zu Gott: O mein Herr, erbarme dich unserem Zustand und halte die Hände des Feindes des Islam zurück, die kommen sind, um deine Religion zu zerstören, mit der Gnadenlosigkeit und Rücksichtslosigkeit das Blut von unschuldigen Muslimen vergießen. Das ist die Begebenheit von Bere Mauna, von der Expedition. Wie ich immer dazu aufrufe, beten Sie weiterhin für die Unterdrückten in Palästina. Möge Allah Ta'ala alsbald die Übeltäter ergreifen. Unschuldige werden auf die gleiche Weise getötet, wie die Gefährten getötet wurden. Und durch Täuschung wird man mal an einen Ort geschickt, mal an einen anderen Ort. Und dann wird auch dort bombardiert. Möge Allah seine Gnade erweisen. Beten Sie auch für den Allgemeinzustand der Welt. Die Welt rast sehr schnell der Zerstörung entgegen. Und die Anzeichen des Krieges nehmen zu. Möge Allah die Ahmadis vor den negativen Auswirkungen des Krieges und seinen Übeln beschützen. Beten Sie auch für die Ahmadis in Pakistan. Heutzutage steigen die Schwierigkeiten für sie wieder. Möge Allah barmherzig sein und auch sie vor den Unterdrückten befreien. Alhamdulillah, alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina
ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر